Hallo und herzlich willkommen zu Bellas Zaubertricks, denn auch der Magier darf nicht fehlen im Zirkus. Heute zeige ich euch, wie man den klassischen Zauberstab schweben lassen kann. Dazu nehmt ihr euren Zauberstab in einer Hand und mit der anderen Hand drückt ihr alle Energie nach oben in den Zauberstab und ihr werdet sehen, er schwebt. Wenn ihr jetzt eure rechte Hand weg machen wollt, dann müsst ihr die magischen Worte sprechen. Meine sind Abracadabra, Sinsala, BIM! Und er schwebt trotzdem. Aber bevor wir unseren Zauberstab schweben lassen können, müssen wir ihn erstmal basteln. Und das kommt jetzt. Dazu braucht ihr die Hälfte von einer Doppelseite von einer Zeitung, Pinsel, Baski-Kleber, Schere und ich habe hier schwarze und weiße Acrylfarbe, aber ihr könnt natürlich auch Wasserfarbe nehmen. Ihr fangt an der kurzen Seite an und schlagt die einmal um. Dann kommt Baski-Kleber drauf und ihr rollt dann weiter nach oben. Kurz vor Ende kommt hier nochmal Baski-Kleber drauf. Das Ende müsst ihr so lange zusammengedrückt halten, bis der Kleber trocken ist. So, mein Zauberstab ist jetzt trocken. Jetzt können wir ihn auch gleich anmalen. Nehmt euch am besten als Erleichterung einen Pinsel, auf den ihr ihn draufstecken könnt. So kommt ihr an alle Seiten gleich gut ran. Die hellere Farbe kommt nach außen und die dunkle Farbe nach innen. Und fertig ist der Zauberstab. So mein Zauberstab ist jetzt trocken und ich zeige euch jetzt, wie der Trick funktioniert. Zum ersten Teil der Auflösung. Wenn ihr hier das hoch schiebt, dann lenkt ihr das Publikum ab. Ihr habt nämlich eigentlich nur drei Finger auf euer Handgelenk gewickelt und der vierte ist hier hinterm Zauberstab. Für Teil 2, die Auflösung, braucht ihr ein Stück Tesafilm und das dreht ihr, so dass es von beiden Seiten kleben kann. Ihr klebt es euch in die Hand und euren Zauberstab klebt ihr einfach dran. Dann schwebt er und schwebt und schwebt und schwebt. Kennt ihr denn noch coole Zaubertricks? Postet sie einfach im Instagram und verlinkt uns, Jugendhaus Herzogenried. Und jetzt viel Spaß beim Zaubern.